Hoi zusammen, das ist ein kurzer Live von Swiss German Online und ich bin Katrin Erni und wie ihr vielleicht schon wisst, tun wir haben einen Schweizerdeutschkurs und wir tun für jeden Montag eine neue Geschichte vorbereiten. Und das Thema vom nächsten Montag ist schon bekannt, das ist das Wallis. Wir wollen über das Wallis reden und über das Wallis eine Lektion machen mit einem Dialog. Und darum bin ich jetzt online und ich tue mit euch ein bisschen reden. Und ihr könnt mir auch Ideen geben, zum Beispiel, was ich muss wissen. Kennt ihr interessante Fakten über das Wallis? Kennt ihr interessante Fakten? Was muss unbedingt dabei sein, wenn wir über das Wallis reden? Zum Beispiel die Berge. Wallis ist unser Bergkanton. Wallis ist in den Alpen und ich glaube, der berühmteste Berg von allen ist das Matterhorn. Hey Jalil, schlafst du noch nicht? Was weißt du über das Wallis? Gehst du gern im Wallis wandern? Aber der höchste Berg von der Schweiz, der nur in der Schweiz ist, der ist auch im Wallis. Also ich denke, das Matterhorn ist vielleicht noch ein bisschen höher, aber das teilen wir uns, glaube ich, mit Italien. Und dort ist die Grenze auf dem Matterhorn, aber der höchste Berg, der in der Schweiz ist, der ist, wenn man ins Wallis rauffährt, durchs Tal rauf, auf der linken Seite, das ist der Dom. Der Dom. Und wisst ihr, wie hoch das der Dom ist? Wenn ich mich richtig erinnere, ich habe es jetzt nicht noch einmal nachgeprüft, aber wenn ich mich richtig erinnere, ist er 4545 Meter hoch und das ist der höchste Berg von der ganzen Schweiz, wo nur in der Schweiz ist. Ja, das ist vielleicht ein bisschen weniger bekannt als zum Beispiel der Mont Blanc oder das Matterhorn oder so. Aber was haben wir noch für Fakten über das Wallis? Zum Beispiel das Wallis ist eine gute Weinregion. Ein Drittel der Schweizer Wein wird im Wallis produziert. Also wer ins Wallis geht, der kann Wein degustieren und der kann guten Schweizer Wein mit heimbringen. Und sie haben das schönste Schweizerdeutsch Dialekt. Genau. Jalil, im Unterwallis redet man zwar Französisch, aber im Oberwallis redet man Walliser Deutsch. Und das Walliser Deutsch ist eines der schwierigsten Dialekte. Also ich bin mir selber nicht sicher, ob ich es verstehe, wenn die Walliser richtig walliseret. Weil ich hatte einmal eine Situation gehabt, wo ich wirklich nichts verstanden habe. Aber wenn die Walliser mit mir reden, dann verstehe ich ihr Dialekt. Also wenn sie unter sich reden, dann ist es eine andere Sache. Aber genau, sie haben ein sehr spezielles Dialekt. Und mir gefällt es eigentlich auch ganz gut, ihr Dialekt. Aber ich könnte es nicht nachmachen. Das ist eine schwierige Sache. Das Verstehen ist eins, aber das Reden ist etwas anderes. Und also Wallis ist ein zweisprachiger Kanton mit Französisch und Deutsch im Oberwallis. Und ich denke, wenn man dann übergeht ins Berner Oberland, dort ist nämlich der Berner Dialekt auch schon ein bisschen anders, Oberländer Dialekt, und der erinnert mich auch ein bisschen ans Walliser Deutsch. Und dann noch der letzte Fakt, was haben wir noch gesagt? Also wir haben Berge, Wein und das Wallis, das ist ein zweisprachiger Kanton. Genau, das sind unsere drei Fakten über das Wallis. Wir wollen eben eine Geschichte vorbereiten für den nächsten Montag über das Wallis. Nicht auf Walliser Deutsch, weil das kann ich nicht. Aber wir können ein bisschen darüber reden, weil das Wallis ist sicher auch ein Ausflug wert für all die, die in der Schweiz sind und noch nie dort gewesen sind, müssen wir das unbedingt einmal nachholen. Ja, gut. Das ist, glaub ich, alles von mir. Wenn ihr wollt, könnt ihr unten auf den Link klicken. Ihr könnt euch einschreiben, wenn ihr noch nicht im VIP-Kurs sind. Und ihr könnt ihn gratis einen Monat lang testen. Wir haben neu auch eine Applikation für Android. Das ist jetzt ganz neu endlich von Google angenommen worden. Und mir händ au, ja, mir händ scho länger en Apple iOS Applikation. Das, ja, für die, die ein iPhone haben. Dann wünsche ich euch alles Gute. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Schlaft gut, träumt schön vom Wallis, von den Bergen, vom Wandern. Und wir sehen uns am nächsten Montag, Celil. Ich freue mich auch. Ich hoffe, die nächste Lektion gibt viel spannende Gespräche dann auch im Zoom-Treffen mit den anderen zusammen, die Schweizerdeutsch lernen. Macht's gut! Tschüss zusammen, Pfuss gut. Tschüss, Celil.